Fast 13 Millionen Menschen. Alibaba hier gegründet. Und trotzdem haben die meisten Reisenden Hangzhou nicht auf dem Schirm. Während alle nach Shanghai fliegen, wird am Westsee getanzt. In den Hügeln Longqingke von Hand gepflückt und abends leuchtet die Skyline im Neon. Wir hatten 48 Stunden, um herauszufinden, warum spricht eigentlich niemand über diese Millionenstadt. Wir sind gerade hier bei unserem ersten Spot und das ist auch der Grund, warum alle nach Hangzhou kommen. Und zwar stehe ich hier gerade beim berühmten Westlake. Es ist gerade hier auch übrigens Spring Festival am Westlake und deshalb ist es, glaube ich, schon mal extra voll. Also wir haben es gerade mal 11 Uhr und hier sind schon echt viele Menschen. Aber allgemein würde ich euch empfehlen, wenn ihr zu solchen Spots geht, geht lieber ganz, ganz früh oder ganz, ganz spät, weil es wird wirklich mittags immer voller und voller. Die Menschen gucken die ganze Zeit nach oben. Ich glaube, da oben ist irgendwas. Ah, guck mal. Da oben ist einfach ein Eichhörnchen, das ein Maiskolben ist. Oh, nein, jetzt fallen lassen. Oh, wie süß. Man entdeckt hier immer was Neues. Ein weiterer Grund, warum dieser Westlake so beliebt ist, dass hier sehr viele Legenden und Geschichten abspielen. Eine berühmte Legende heißt zum Beispiel die Weiße Schlange. Und es handelt kurz zusammengefasst um eine weiße Schlangendämonin, die sich in eine Frau verwandelt und hier am Westlake einen Mann trifft, also einen Menschen, und die beiden verlieben sich. Schaut euch mal bitte an, wie voll es hier ist. Heute ist ein ganz normaler Tag hier in China. Alles voll mit Menschen. Da hinten geht es noch weiter. Und ihr müsst euch vorstellen, wie groß der Lake ist. Es ist alles voll mit Menschen. Der Park ist einfach so groß, man entdeckt hier wirklich immer wieder was Neues. Hinter mir tanzen auch gerade einfach Menschen. Also hier drüben wird gerade getanzt. Und hier auch nochmal. Da ganz hinten, ich weiß nicht, ob ihr jetzt genau sehen könnt. Es sind so viele Zuschauer hier. Die machen es auch hier richtig, richtig gut. Scheinen ja alle richtig glücklich zu sein. Das ist richtig schön anzusehen. Jede 10 Meter findet man so eine Gruppe. Das ist so krass hier. Oh mein Gott. Schau mal, wie voll das ist. Einfach einen ganz normalen Wochentag. Ich kann auch wirklich verstehen, warum dieser See hier so beliebt ist. Es ist wirklich sehr, sehr idyllisch und auch wunderschön. Und ich kann mir vorstellen, wenn ein bisschen weniger Menschen werden, man hier auch sehr gut runterkommen kann und entspannen kann. Hier auf der linken Seite seht ihr den Westlake. Und hier auf der rechten Seite sind ganze Malls, sowas wie Huawei, Moncler, Louis Vuitton. Ja, ist alles auf der rechten Seite. Wir sind gerade auf dem Weg zur Lai Feng Pagode und hier von Lego gibt es direkt eine Kopie davon. So sieht in China ein typischer Lego-Store aus. Hier haben wir den Eingang. Boah, das sieht so krass aus. Ich muss auch sagen, China ist wirklich extrem sauber. Es liegt hier nicht mal ein Kaugummi auf dem Boden. Das ist so krass. Ich stehe hier gerade vor der Lai Feng Pagode und tatsächlich kann man für 40 Yuan auch da hochgehen. Aber zeitlich schaffen wir das leider nicht mehr, weil wir uns mit der Zeit echt verschätzt haben. Wir wollten nämlich eigentlich mit den Shuttlebussen hier langfahren, die waren aber immer voll. Deshalb sind wir ein bisschen gelaufen und am Ende waren es einfach 1,5 Stunden, die wir gelaufen sind und jetzt schaffen wir es wirklich nicht mehr. Deshalb als Tipp, falls ihr hier seid, mietet euch ein Fahrrad oder fahrt direkt mit dem Boot einfach. Wenn ihr eine Bootstour macht, habt ihr den Vorteil, dass ihr noch diesen Spot sehen könnt. Der ist hier auf den 1-Yuan-Schein abgebildet. Irgendwo auf dem Wasser liegt der. Wir haben den selber nicht gefunden. Die Bootsfahrt kostet übrigens 90 Yuan, das sind ein bisschen mehr als 10 Euro und es gibt sogar Live-Musik. Ihr seht, hier kommen gerade auch noch mal 2 Autos, die sind aber alle immer voll. Obwohl die einfach im 5-Minuten-Takt fahren, kommt man da nicht rein. Und der nächste, der auch voll ist.
Wir haben es sogar rechtzeitig jetzt noch zur Lichtershow geschafft. Die beginnt nämlich in etwa 10 Minuten. Hier gibt es auf jeden Fall schon eine kleine Wasserschau, aber gleich leuchtet die komplette Skyline. Ich bin sehr gespannt, wie es aussehen wird. Es ist jetzt so 19:30 Uhr und die Lichtershow hat gerade gestartet und es sieht wirklich krass aus, also wirklich sehr, sehr schön. Aber ich habe es mir wirklich komplett anders vorgestellt. Es ist mega ruhig hier. Es läuft nicht mal Musik und würde ich nicht wissen, dass hier eine Lichtershow stattfindet, würde ich das gar nicht wirklich mitbekommen, weil es einfach nur so nebenbei läuft. Wir waren leider auf der falschen Seite. Da hinten stehen die ganzen Leute. Wir laufen mal ganz schnell dahin. Haben es noch rechtzeitig geschafft. Hier stehen die ganzen Leute. Wie voll. Ich zeige euch mal die View. Wow. Sieht schon viel, viel besser aus als da unten. Hier auf der Seite haben wir was. Und hier drüben auch. Ist auch eine Lichtershow. Stehen auch sehr, sehr viele Menschen. Schaut euch das mal an. Das ist China. Also die View von hier ist schon viel, viel besser, würde ich sagen. Sieht richtig gut aus. Auf der Seite hier läuft auch Musik und da merkt man mal, was für einen Unterschied Musik wirklich ausmacht. Die Lichtershow ist zwar jetzt zu Ende, aber schaut euch mal die Skyline an. Die ist doch wirklich mega schön, oder? Ich finde, China hat so krasse Skylines einfach. Man muss auch sagen, das hier ist nicht Shanghai, nicht Chongqing und auch nicht Beijing. Es ist Hangzhou, eine Stadt, die eigentlich niemand auf dem Schirm hat. Unser zweiter Tag startet ein bisschen entspannter, und zwar sind wir hier gerade im Longjing Village. Hier soll es einen sehr berühmten Tee geben, und zwar den Longjing-Tee. Und mal schauen, wie der hier schmeckt. Wir laufen gerade ein bisschen tiefer rein und der erste Eindruck ist auf jeden Fall schon mal so, dass das alles wirklich sehr authentisch und lokal wirkt. Also die Leute sitzen hier an den Straßenrändern, man sieht sogar einige Wohnungen. Teilweise hängt die Wäsche noch draußen, wirkt wirklich sehr, sehr, sehr echt. So habe ich mir China auch vorgestellt. Jeder Laden hat da irgendwie irgendwas mit Tee zu tun. Da oben gibt es Tee, hier gibt es Eis mit Teegeschmack oder so. Es sieht aber alles noch ein bisschen leer aus. Deswegen würde ich mal ein bisschen weitergehen und schauen, ob weiter hinten vielleicht noch mehr ist. Hier kann man Getränke kaufen, zum Beispiel Tee, Wasser, Cola. Hier steht aber niemand, weil das funktioniert alles auf Vertrauensbasis. Also ihr müsst einfach nur scannen und dann könnt ihr euch eine Flasche rausnehmen. Es gibt hier anscheinend nicht nur Tee, sondern wir haben hier auch einen Bambuswald entdeckt. Es geht noch richtig weit nach oben. Ich würde aber sagen, wir schauen erstmal nach dem Tee, bevor wir die ganze Strecke nach oben laufen und dann keine Kraft mehr haben. Hier gibt es auch ganz viele Bauern und Teeplantagen. Ich glaube, das sind jetzt einige Teebauern, nennt man die, glaube ich. Wir folgen denen einfach mal und schauen, wo die uns hinführen. Wir haben es jetzt zu den Plantagen geschafft und ihr könnt euch gar nicht vorstellen, wie riesig die einfach sind. Das ist nicht nur das hinter mir. Links geht's weiter, rechts geht's weiter und auf der anderen Seite geht's auch nochmal weiter. Das ist wirklich unglaublich groß hier. Longjing-Tee oder auf Englisch Dragonwell Tea gehört zu den bekanntesten Grüntees Chinas und er wächst genau hier, in den Hügeln rund um Hangzhou. Durch die Feuchtigkeit, das milde Klima und den nährstoffreichen Boden wachsen die Blätter langsamer. Dadurch entwickelt der Tee diesen intensiven, leicht nussigen Geschmack. Hier seht ihr eine Frau von vorhin. Ich habe sie mal gefragt, warum sie keine Schere oder Maschine benutzt. Meinte zu mir, wenn man die Blätter mit der Hand pflückt, schmeckt der Tee viel intensiver und viel, viel besser. Wir stehen jetzt hier gerade bei der Hefeng Pedestrian Street und hier gibt es nicht nur coole Shops, sondern auch echt krasses Essen. Hier haben wir Schweinebauch, scheint wirklich sehr beliebt zu sein. Boah, sieht auch wirklich sehr, sehr lecker aus. Jede Menge Meeresfrüchte. Gegrillter Aubergine. Sind so riesig. Schweinebauch, wie das duftet. Schmeckt richtig geil. Hier gibt es auch Hühnerfüße. Das ist das sogenannte Stinky Tofu. Man riecht es vom Weiten. Was ich jetzt schon öfters gesehen habe, ist, dass sie ganz gerne so die Spieße verkaufen und da kommt ganz, ganz viel Rauch raus. Es macht das Ganze irgendwie sehr frisch und appetitlich. Also die wissen auf jeden Fall, wie man das Essen anrichtet. Guck mal, da schlagen die irgendwas. Ich glaube Teig oder so. Ich glaube, das ist Mochi. Das ist Mochi wie in Japan. Das habe ich ganz oft auf TikTok gesehen. Oh, hier drüben auch. Ganz, ganz frischer Mochi, per Hand geschlagen noch.
Hier kann man auch den Leuten einfach beim Kochen zusehen. Auch echt cool, ja? So sieht übrigens ein McDonald's in China aus. Ich weiß nicht genau, was es hier gibt. Hier ist einfach nur eine sehr lange Schlange und die verkaufen irgendwelche Teigstangen mit Topping. Sieht auf jeden Fall sehr lecker aus. Und da die Schlange so lang ist, dachten wir stellen uns einfach da rein. Ich muss sagen, die Schlange wird gerade immer länger und länger. Deswegen bin ich ganz froh, dass wir uns jetzt noch eins geholt haben. Das sind einfach nur so Teigtaschen mit Fleisch drauf. Die hatten einmal mit Schweinefleisch und einmal mit Rindfleisch. Schweinefleisch war tatsächlich ausverkauft, deswegen habe ich einfach Rindfleisch genommen. Das hat 13 Yuan gekostet, etwa 1,50 Euro pipapo. So. Ich probiere mal. Gut ölig, aber tatsächlich sehr lecker. Es ist noch richtig frisch gemacht. Kam gerade erst aus dem Ofen. Schmeckt ganz gut, aber ich habe es mir ein bisschen anders vorgestellt. Aber interessant. Probier mal das Fleisch. Mit Fleisch schmeckt es viel, viel besser. Das ist so würzig, richtig lecker. Eine 8 von 10 würde ich geben. Was ich an China auch übelst nice finde, ist, dass man gefühlt an jeder Ecke irgendwas Kostenloses bekommt. Also entweder Tee, Gebäck oder irgendwelche Kostproben. Auf jeden Fall echt cooler Service, dass man erstmal testen darf, was man bekommt. Und hier geht es direkt weiter mit einem Longjing-Tee, direkt aus der Provinz. Das ist sogar ein Longjing-Jasmin-Tee und man riecht das Jasmin auf jeden Fall. Es riecht richtig gut. Aber tatsächlich schmeckt nicht kein Unterschied zu einem normalen Jasmin-Tee. Die macht hier gerade eine ganze Flasche voll und keiner sagt was. Das ist so krass. Und in diesem Store kann man zum Beispiel verschiedene Kuchen probieren. Also man hat echt eine große Auswahl. Immer wieder was Neues. Ich muss sagen, Hangzhou hat mich echt positiv überrascht und für einen Kurztrip lohnt es sich auf jeden Fall. Falls ihr noch mehr aus China sehen wollt, schaut euch gerne das Video im Abspann an.